Servus und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Heute zeige ich euch bloß ganz kurz, wie man ein Fritzphone C6 öffnet. Und zwar habe ich da schon einiges auf YouTube gesehen und da geht es dann darum, mit unten diese Kontakte irgendwie zurückhalten, und damit das quasi nicht vor der Platine runterreißt. Aber das ist eigentlich ganz einfach und ich zeige euch jetzt, wie es geht, und da müsst ihr nichts bei den Kontakten irgendwie halten oder so. Das erste ist, ihr nehmt einfach so einen Torx und schraubt da unten einmal diese Schrauben raus. Das sind 2 Stück, da müsst ihr nichts beachten, Torx rein und so weiter. Wobei diese Schrauben schon so einen kleinen Sicherungsstift drin haben innen. Also es kann sein, dass da eventuell so einen ganz speziellen Torx braucht, wo eben innen eben dieses Loch ist. Und dann nehmt ihr einfach so ein Blech dran. Das habe ich entweder vorher fixiert oder in diesem Fall ist das jetzt so ein günstiges Reparaturset. Also das ist, das habe ich auch schon mal vorgestellt. Dafür habe ich jetzt keine Werbung. Und dann geht es einfach rein, da oben geht es sowieso schon ein bisschen auseinander, nachdem ihr die Schrauben quasi aufgemacht habt. Und dann fahrt ihr da rein und dann seht ihr schon, das geht da auseinander. Und dann fahrt ihr einfach mit diesem Blech dran auf der Seite entlang. Und dann klickt es auch immer wieder und das hört es auch und das merkt es auch. Und ihr reißt jetzt auf jeden Fall noch nicht umeinander, dann ihr fahrt einfach mit diesem Blech dran das ganze Telefon entlang. Tun wir das auf die Seiten. Geht einfach mit dem Fingernagel auch ein bisschen nach, dass es quasi dann also offen bleibt, und dann geht es mit dem Blech dann immer wieder ein bisschen weiter. Da ist jetzt ein bisschen schwieriger gegangen, aber es funktioniert trotzdem. Da geht es einfach oben entlang, jetzt da das aushängt. Genau, und irgendwann habt ihr es dann so offen. Ihr seht es da, glaube ich, recht schön, wo eben diese ganzen Nasen sind, da wo das ein bisschen eingehängt ist überall. Und ja, wie gesagt, da müsst ihr aufhebeln. Und irgendwann habt ihr es dann so, und wie gesagt, da müsst ihr nicht unten irgendwie jetzt dagegen tun, sondern ihr macht es von oben einfach auf. Das ganze Problem ist, dann könnt ihr es nämlich auseinanderziehen und dann habt ihr die ganze Sache offen. Also ihr reißt da nichts an der Platine irgendwie weg, sondern ihr könnt das ganz normal aufmachen. Das Schwierige an der ganzen Sache ist, oder vielleicht warum das in die anderen Videos so rübergekommen ist, ist dieser Punkt hier oben, der ist relativ fest zusammengeklippt. Den bringt man relativ schwierig auf. Deswegen, wie gesagt, braucht es da vielleicht ein bisschen mehr Druck und ein bisschen mehr Zeit, aber ihr bringt es auf jeden Fall auf. Ich denke, dass viele von euch wahrscheinlich auf das Video gestoßen sind, weil sie dieses Fritzphone aufmachen wollen, um diesen Schalter hier zu reparieren. Also, was mir aufgefallen ist, weil ich habe 2 verschiedene iPhones gehabt, beim einen ist ein Mainboard kaputt gewesen und beim anderen war es eben auch dieses Schalterproblem. Und ich habe diese Schalter jetzt ein bisschen miteinander verglichen. Und in meinen Augen ist es eben diese Folie, beziehungsweise da ist drunter noch so ein kleines Metallplättchen, wo quasi diesen Druckpunkt von außen, also das ist dieser Schalter, und da drückst du quasi drauf und da ist ein ganz kleiner Poppel, wo dann wiederum auf den Knopf da drauf drückt und das überbrückt. Und bei dem intakten war dieses Kunststoffplättchen oder was das ist, auf jeden Fall auf dieses Metallplättchen draufgeklebt. Das war ein Stück im Endeffekt. Und beim defekten ist das lose draufgelegen. Ich denke, dass sich das irgendwie dann verschiebt und deswegen dann irgendwie innen drin das überbrückt dann. So zumindest meine Vermutung. Ich habe zumindest dieses Teil, also samt diesen Innenplättchen, von dem guten mit der defekten Platine in das andere reintan, da wo eben nur dieser Knopf kaputt war, und jetzt funktioniert es wieder. Also am besten braucht es da wirklich irgendwie so ein Spenderboard oder sowas, oder ihr klebt das irgendwie wieder zusammen, dass das quasi nicht verrutschen kann. Und dann sollte das Ganze wieder funktionieren. Zur Not könnt ihr natürlich
das Fritzphone auch ohne diese Schalter betreiben. Ihr müsst wirklich nur diese Klappe da runterhebeln. Also nehmt einfach einen ganz dünnen Schraubenzieher, so wie das da ist. Und dann geht es einfach da rein und hebelt es dann einfach auf. Und dann könnt ihr diese Klappe wegtun und dann hat einfach das ganze Innenleben raus, so wie im Endeffekt wie er hier ausschaut. Und dann ist das Ding einfach, ja, dann funktioniert der Schalter halt einfach nicht mehr. Und dann gibt es auch keine komischen Befehle und so. Da müsst ihr halt quasi die Laut- und Leise-Taste übers Menü quasi dann steuern. Das funktioniert auch. Ist halt nicht ganz so komfortabel. Aber es wird funktionieren. Dann könnt ihr es auf jeden Fall auch weiterhin benutzen. Ansonsten ist dieses Austauschen sehr, sehr frickelig. Also es hat mir auf jeden Fall einige Nerven gekostet. Will ich bloß so vorab sagen. Aber ich habe es auf jeden Fall geschafft und ich denke, das könnt ihr auch, wenn ihr ein bisschen ein ruhiges Händchen habt und ein bisschen Geduld, dann schafft ihr es auch. Ich hoffe, das Ganze hat euch geholfen und dann würde ich mich natürlich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. In diesem Sinne, macht es gut, ciao und servus.